Hallo, dieses Video habe ich eigentlich nicht für die Öffentlichkeit gedacht und gemacht, nur für diese Kunde und auch für meinen eigenen Schutz. Aber dann ist so eine schöne Geschichte geworden, dass ja, ich kann das schon offen teilen. Der Kunde hat mich kontaktiert, weil das Gerät war gerade 2 Jahre alt, es kam ein neuer BIOS dazu, es wurde installiert und wie es oft passiert, es kam kein Bild danach. Das Gerät war gerade noch in einer Fachwerkstatt. Die haben den BIOS-Chip ausgelötet, neu programmiert, eingelötet, BIOS-Chip getauscht, alles versucht, aber das Gerät ist nicht zu retten. Auch ein Mainboard dazu wäre nicht erreichbar, obwohl schon auf eBay findet man eigentlich dazu. Und der HP wollte das Mainboard tauschen für 400 Euro oder sowas. Und ich musste der Kunde quasi überreden, dass doch mit einer Reparatur versuchen sollten und nicht gleich das Mainboard zu tauschen. Und als ich das Gerät geöffnet habe, schon von den Öffnungsspuren gesehen, dass hier etwas Komisches daraus auskommen kann. Und dann habe ich angefangen, dieses Video aufzunehmen. Bitte. Also ich mache dieses Video vorerst nur, um die Zustände festzuhalten. Naja, ich habe das Gerät aufgeschraubt. Man kann nicht sagen, dass daran noch niemand gearbeitet hat. Also hier ist der Grafikchip, BIOS-Chip. Bei diesem Modell, es muss nicht ausgelötet werden. Also man macht das einfach mit einer Klammer. Und hier jemand hat ordentlich herumgelötet. Und dann es sind Flussmittelreste überall hier und im Prozessor. Diese Spulen führen Strom Richtung Prozessor. Diese wurden gelötet. Hier Folie geschmolzen, hier auch geschmolzen. Diese IC wurde auch gelötet, auch für die Stromversorgung vom Prozessor zuständig. Ich hoffe hier vorerst, dass hoffentlich der Prozessor wurde zumindest nicht rumgelötet, weil dann haben wir nicht viel Chance. Wie die Gehäuse aufgemacht wurde, schon naja, rundum Öffnungsspuren, ganz bestimmt nicht mit Kunststoffwerkzeugen gearbeitet. Ist ekelhaft, wie das aussieht. Dann schauen wir an den Prozessor, was hier gemacht wurde. Es sieht wirklich schlimm aus. Also. Oh ja. Was ist das hier? Man fügt eine Menge Hitze dazu und dann diese Folie kann auch die Bauteile verschieben. Aber zumindest der Prozessor wurde nicht herumgelötet. Also ich versuche erst einmal einfach mit einer Neuprogrammierung. Also das ist echt schön. Ich weiß nicht, was hat dieser Künstler gedacht. Aber wo diese IC aufgelötet wurde oder dran gelötet wurde,
zeige gleich, wenn ich Fokus finde. Hier. Diese Beinchen hat nicht mal Kontakt zum Mainboard. Ich zeige mal das etwas näher. Also so lötet man nicht. Schauen Sie, es fliegt. Also die Jungs im Service haben eine Ohrfeige verdient. Ich habe hier diese ECS falsch aufgelötet wurde und keine Ahnung, warum das eigentlich rumgelötet wurde. Und dann noch diese Spule hier. Ist halbwegs gebrochen, hier geschmolzen. Ich habe den BIOS-Chip auch neu verlötet. Es sieht etwas besser aus. Ich muss hier einiges reinigen. Dann habe ich einfach mit dem Klammer hier den BIOS-Chip neu programmiert. Und dann es nimmt ganz normal Leerlaufstrom auf. Jetzt ein Neustart, weil die Batterie nicht drin ist und die CMOS ist leer. Das muss ich neu einstellen. Jetzt der Prozessor kriegt auch schon Strom und wir haben ein Bild. Ich muss noch Manufacturing Programming Mode rausnehmen und dann das war's. Ich hoffe nur, Sie haben nichts für diese Futsch bei dem bezahlt. Also am Ende, es funktioniert natürlich, wie es funktionieren soll. Was soll ich dazu sagen? Es war nur der BIOS, alle andere hat dem Mainboard nur geschadet. Tschüss, bis zum nächsten Mal.